Pum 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 Und er zog durch Peking nun 55 Tage lang. Der Aufstand dumm an Mächte, die der Hass geboren hat, zog den Feuerschein der Nächte durch die große leere Stadt. Und es ward der Trommel dröhnen und es ward der Hörnerklang zum Lied von Peking 55 Tage lang. Es waren elf Nationen, die fest und ohne Rang zusammen standen 55 Tage lang.